Richtig singen, muss ich euch noch ein bisschen drauf einstimmen. Denn Einigkeit und Recht und Freiheit sind nicht nur irgendwelche staatstragenden Worte. Man hat dem Volk den Federhandschuh hingeworfen, viele Jahre. Und das Volk hat nicht geantwortet. Aber jetzt nimmt es den Federhandschuh auf und schickt eine Botschaft zurück. Lasst uns die Nationalhymne singen, die die Politik höchstens zur Fußball-WM noch singt. Aber so, dass ihr noch in 25 Jahren sagen könnt, am 21. Januar 2015, habe ich auf dem Augustusplatz die Nationalhymne gesungen. Lasst uns die Hymne so singen, dass der Bürgermeister mit Migrationshintergrund beim heuchlerischen Gebet ein Frösseln bekommt. singt die Hymne für euch selbst, für eure Kinder und für eure Enkel. Und legt eure ganze Sehnsucht in diese Hymne. Denn Einigkeit und Recht und Freiheit waren noch nie da. Es ist eine Hymne voller Sehnsucht. Lasst uns das herbeisingen wie ein Gebet. Eine Bitte noch, die letzte Zeile der Hymne. Blühe im Glanze dieses Glückes. Lasst sie uns zweimal singen. Okay? Okay? Heiligkeit und Recht und Freiheit Für das deutsche Vaterland Danach lasst uns alle streben, Brüderlich mit Herz und Hand. Heiligkeit und Recht und Freiheit Sind des Glückes unter Pfann. Blühe im Glanze dieses Glückes. Blühe deutsches Vaterland Blühe im Glanze dieses Glückes. Blühe deutsches Vaterland Wir sind das Volk! Wir sind das Volk! Ein paar letzte Woche wurde letztes... Vielen Dank.